Boah. Der hat halt voll Schlag. Das gibt's nicht mehr. Gut klar, Alter. Irgendwas steht was drin. Das Neue ist, dass der vorbeigefahren ist. Guck mal, der hat ein Auto. Das ist ja der vierte. Komm jetzt mit blauer Hänge wieder. Wie ein Geistesdraht. Das würde nichts. Ja, ich filme auch. Was? Hey! Jetzt war irgendwas faul. Nein, er dreht bloß um. Ja, so kann man es auch machen. Der vertraut dem ganz steht dem ganzen Zeigen. Der wenn schmeißt, dann wird er kaufen, die Arme und überall. Stimmt, der fährt mit T-Shirt. Ja. Auffallen, weil es will jetzt. Ja, wenigstens ein Helm auf. Ja und? Es bringt nichts, das Gesicht der ganze, sondern das andere hier. Scheiß sitzt aber weh. Scheiße, der Kretze wieder ran. Ja, das ist so. Aber der ist bequem wie die Sau, gell? Ja, Gott, das das Ding sieht's ja nicht versenkt so. schon wieder alles.